Bist du wach? Ich höre komische Geräusche aus dem Wohnzimmer. Nicht nur der Wind. Du wohnst doch direkt am Wald. Das klingt wie Schritte. Ganz langsam. Ach, gesehen? Nein, ich trau mich nicht. Es ist stockdunkel. Das Licht an und schau nach. Vielleicht ist's nur die Katze. Katze schläft neben mir. Das ist komisch. Vielleicht ein Einbrecher? Hab die Tür abgeschlossen. Warte, das Geräusch ist jetzt im Flur. Bleib ruhig, Handylicht und geh nicht raus. Zu spät. Ein Schiss dauert in uns spazierte. Sofort die Polizei. Ich höre, wie jemand leise meinen Namen sagt. Was? Bist du sicher, dass du allein bist? Mark. Er sagt, ich bin da. Es ist unmöglich. Das ist bestimmt ein Scherz. Ich gehe ins Schlafzimmer zurück. Sperr dich ein und bleib am Telefon. Ich höre ihn im Zimmer. Er atmet. Lisa, raus aus dem Haus. Sofort. Zu spät. Er steht hinter mir. Mich selbst im Spiegel. Ich lächle nicht. Lauf. Ich kann mich nicht bewegen. Lisa, antworte. Lisa? Sie ist jetzt still. Möchtest du sie auch sehen?